Ja, der net do, hä? Der springt in der Höhle spazieren. Und da haben wir wieder mal Magnetite. Wobei das Zeug ziemlich überflüssig ist, gell? Man braucht's nicht oft. Kohle. Etwas Kohle. Mein Gott, Schwein, geh weg. Du störst mich bei der Arbeit. So, mei, geht da weiter oben. Bedrock. Magnetite. Wow. Da geht er ziemlich weit oben, gell? Schau hier, Kisten. Sag mal, meine Fackeln. Weg das. Das langt wieder Zeit lang. Hallo, Magnetite. Ah, das war's schon. Schau dir die Sau. Der gefällt's da unten, ha? Da is noch mehr, schön. Oh, ich seh schon. Die Kohle geht mir nicht aus. So, was ist denn da los? Völkerwanderung. Die ganzen Krabben in der Höhle. Da schau her. Nein! Schau dir das an. Jetzt poppen die Viecher. Geblendet. Schnell durchgeschlagen, gell? Bevor er durchdreht. Oh, gibt die Sau auch noch. Nein, mein Schädel angehaut. Geblendet. Der ist der Große, gell? Der ist der Schlimmste. Na gut, weg ist er. Nehmen wir mit. Das ist genauso. Und ich brauch ein bisschen Heilung. Geil, schön. Bomben. Respekt, sag ich. Und jetzt hab ich, pass auf. Jetzt haben wir einen Bauplan gekriegt, schön. Blue Adobe Floor. Hab ich den schon? Den haben wir noch nicht, gell? Das heißt, wenn ich das jetzt aktiviere, dann kann ich den bauen. Weg das, jetzt hab ich ihn gelernt. Solche Biere tut man immer wieder mal finden, gell? Okay, wie schaut das aus? Wo war denn die Kohle? Hallo Kohle. Hier schon wieder. Geh bloß weg, gell? Du Kreatur. Ein springendes Miro, schön. Machen wir gleich. Ja, spring. Bitte. Willst mich verarschen, schön? Gut. Ja, um Gottes Willen, was ist da los? Geblendet und zugenäht. War nix. Ja, da muss ich sagen, es war knapp, aber sicher. Alter, wo ist der hergekommen? Also mit dem Soundtrack, hä? Der passt ja wieder mal gar nicht. Das war nix. In die Schnauze. Weiter voll um. Ja gut, das war's. Scheiße. Geh mir her, du. Nein. Der probiert's mal mit der Blendattacke, gell? Ja, und der hat ausgeblendet. Okay, Kohle. Kohle, aber kein Eisen. Das kann der schenken. Ich mein, alles brauch ich eh nicht an Kohle. Was sagt er? Scheiße. Mein Brustpanzer ist im Arsch, gell? Na, aus Eisen kann ich mir keinen machen, weil ich kein Eisen find. Tropfstein, ah, da schau her. Jetzt muss ich links, pass auf. Kohle. Da brauch ich die, ha? Wobei. Magnetite. Magnetite. Und da noch mehr. Mein Gott. Wie schaut da unten aus? Siltstone, oh. Wir sind schon mal auf dem richtigen Weg, gell? Siltstone. Und ein Grappen. Oh, schau, das ist ja Mineralwasser. Geil. Das Mineralwasser kann nämlich einen heilen, schön. So, mir wird die Sau auch geheilt, ne, oder? Schwein voll um. Geht das? Das heilt meine Energie. Das heißt, wenn ich irgendwann mal das abbauen kann, dann werde ich mir einen Mineralwasserbrunnen anlegen. Siltstone. Wie schaut denn aus? Geht noch weiter runter, ha? War's das schon? Ja, um Gottes Willen. Wo kommt denn das Vieh her? Ich mein, ich hab da wohl der Schlang, oder, davon? Hätt ich gemeint. Oh, Schwein. Wehr dich nicht. Was ist schon hinter dir? Wo ist die Sau hergekommen? Ja, warte mal. Schnell die Kohle einsammeln. Noch mehr Kohle. Drunter genauso. Okay, Buam, ich dät mal sagen, wir müssen wieder buddeln. Und zwar werd ich da irgendwo nach unten graben. Ob's was bringt, is die andere Frage, gell? Wahrscheinlich bringt nix. Ah, ich seh schon. Nein, tu das da. Mein Gott, ich find kein Eisen. Kohle, ja, die brauch ich. Oh Gott, bin wieder am Verzweifeln, gell? Ich find kein Eisen. Was hab ich da? Diamant. Ja, bist du blöd, ha? Ich find Diamanten. Komm, du Sau, komm du her. Jetzt hab ich mein Ding kaputt gemacht, gell? Einen haben wir noch. Geht das? Geht schon noch. Jetzt find ich Diamanten. Wo der rummert. Diamanten. Ja gut, ich glaub, wir sagen den Baum ab. Hier grad einer. Ein einzelner Diamant. Ehrlich gesagt, wird mir Eisen immer noch lieber, gell? Blaue Pilze. Salzstein. Ja, nach Adam und Riese müsst eigentlich Eisen schon längst kommen, gell? Aber es kommt nicht, Mann. Wie beschissen, schon Diamanten. Jetzt find ich lauter Diamanten. Wo dauert das schon? 9 Minuten, ja, bist du blöd, hä? Dauert ewig. 9 Minuten, bis der abgebaut ist. Ja gut. Vielleicht find ich in der Zwischenzeit mal Eisen. Nein, da ist Lava. Da ist schon Lava. Hallo Lava. Gehärtete Lava. Scheiße, kann ich gar nicht abbauen. Sulfur. Was ist denn Sulfur? Die Iron Mining Cell. Ja, Kumpel. Die kann ich nicht bauen, weil ich kein Eisen find. Ja, bist du blöd, hä? Der nächste Diamant. Der gibt mir lieber Diamanten statt Eisen, gell? Oh, der ruckt das Eisen aus.